Hallo miteinander, herzlich willkommen bei einem Let's Play Portal. Da sind wir wieder live aus Portal 2 mit, keine Ahnung, Orange und Gel in der gleichen Testarena von vorher. Und da habe ich auch gerade noch eine Frage, die ich euch gerne würde stellen. Nämlich, jetzt ist ja noch der gleiche Test wie im letzten Part. Vielleicht ist es für euch ein bisschen schwer zu verstehen, so mit dem Ding jetzt, wenn ihr nur den Part schaut oder das ist schon lange hochgeladen ist, ich weiß es nicht. Ich habe gerade jetzt hintereinander aufgenommen, gerade vor 30 Sekunden bin ich mit diesem Part fertig gewesen. Und rendern muss ich es ja dann noch, aber die Frage ist, ob, wenn ich dann so einem Test bin, so wenn ich jetzt an dem immer noch am gleichen bin, ob ich einfach den Part viel länger soll machen oder einfach nicht, also nicht viel länger, einfach so lange, wie es geht. So, what the hell? Bäh. Nein, das war jetzt nicht so nötig gewesen. Den Part noch länger machen. Nein, wie der Part noch soll länger machen, um das Ding, den Test gerade fertig zu machen. Oder, hey, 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 oder wie halt einfach im nächsten Part weitermachen, so wie ich es jetzt gerade gemacht habe. Hey, so geil. Da ist jetzt nicht so geschickt. Fuck! Ich brauche ein Portal dort oben und jetzt habe ich es gerade zerstört. Wie schlecht ist das? Ah, so wird es zwar vielleicht auch gehen, mal schauen. Das wäre ja noch viel einfacher, wenn das geht. Ja, ist natürlich wieder unnötig kompliziert gemacht. Also was, wie habe ich mir da jetzt überlegt? Wie komme ich da durch? Ah, mit viel Schuss. Also brauche ich da das Portal, zum Beispiel das Blaue. Da kommt zum Beispiel da runter. Zum Beispiel vor allem. Und das Säckchen zum Beispiel da rein. Zum Beispiel vor allem. Ah, wenn ich nur eins kurz auf E drücke, bin ich etwa 2 Meter weiter vorne, Mann. So, jetzt! Yes! So, und jetzt habe ich nicht viel Zeit besoffen. Okay, emotionale Ausbrüche bedürfen mehr als 1,6 Volt. Das wissen wir jetzt. Entspannen wir uns also. Wir finden schon noch raus, was zum Teufel hier los ist. Aber in Ruhe. Genau. Ah, geil. Jetzt wird es langsam komplex, wenn ich das liebe an das Game. Funktioniert echt das? Mal schauen. Gut. Wow. Habe ich das wählen oder habe ich das nicht wählen? Wo muss ich da was hin tun? Nein, das ist zum Rennen. Da würde ich sagen, muss ich rennen, nicht kommen. Auf so einer Strecke, echt nicht. Mal schauen. Du musst einfach mal überall hinkleistern und nachher merken, dass es das braucht und dann. Nein, ist. So geil gemacht, ey. Okay, nein, wahrscheinlich braucht es schon da. Hey, hört doch jetzt auf. Kommt, Mann. Genau, so. Wenn es da säckelt, dann hält es einfach da vor runter. Was ist da? Ja, geil. Geil. Der vorderste Teil. Ah, lalala. Den vordersten Teil machen wir blau, den Flügel kann ich einfach schön hoch gumpen. Genau so. Wie geil. Gerade mal schauen, ob es geht. Ja, und wie das geht. Das müsste ich mich wahrscheinlich gerade noch, beim nächsten Mal gerade noch mit teleportieren lassen. Ja, klar! Nicht. Gehen wir mal da hoch. What the hell, Mann? Wie krass, immer so verdammt riesig. Und das ist jetzt auch wieder so eine riesige Kugel. Wie das nämlich nichts ist, so geil, ey. Wie machen wir das am besten? Ich muss da über. Dort, ja, dort. Und verdammt, die Flüge. Kann ich da? Da ist wahrscheinlich schon am besten, wenn ich mich da rausspicke. So ist nicht, also das ist wahrscheinlich das Einzige. Gut. Gehen wir mal runter. Nicht wirklich. Gehen wir mal da rüber und machen wir dort, ja, machen wir dort mal irgendwo das Portal. Portal. So. So, und jetzt kommen wir dort rein und fliegen da raus und meistern das Level. Yes! Kriegsheld und oder Olympiasieger. Mit deiner Hilfe verändern. Ist das hier an? Hey, mal aufgepasst da unten. Das Ding nennt man Aufzug, das ist keine Toilette. Ich weiß, Das ist jetzt ja mal geil gewesen. Das ist eben da, was nachher eben so ausmacht, so richtig die Wer noch Levels. weitere 60 $ Ach, verdienen will, ist mal sagt ruhig bitte Bescheid. gewesen. Dann stopfen wir euch 120 $ in die Plastiktüte. Dafür müsst ihr uns nur erlauben, ein paar technische Gimmicks in euch einzubauen. Wir setzen euch am Ende auch wieder zusammen, wie neu. Oh, das Level, an das mag ich mich sogar noch erinnern, Mann. Also richtig gut. Ich mag mich an die meisten erinnern, aber also weißt du, so in der Erinnerung, dass es verdammt geil war. Weil es langsam einfach komplex werden und dann, ja, eben, das ist jetzt, das vorher ist schon hure geil gewesen und jetzt fängt es einfach mir gefallen, also wirklich. Genau. Oh, ja, sehr geil, wenn ich da am Geinen bin, wird 2. Also, wir haben so einen speziell abgeschotteten Test. Falsches Portal. Ja, falsches Portal. Abgeschottete Test, Kamera, Gelände oder was auch immer. Nein, was mache ich? Ja, das ist wieder typisch. Einfach mal überall Zeug hin. Das sieht kompliziert aus. Das Gute ist, ich möchte mich an mich noch das Rätsel erinnern, aber die Lösung weiss ich nie mehr. Also, hä? Ah, man muss die tun wahrscheinlich so, wie es aussieht, wenn man den Cube sicher braucht. Und wie kommst du dort raus? Aha, da hinten wahrscheinlich. Oder dort, was steht dort? Wahrscheinlich dort, dort hat es nämlich eine Chance. Sieht heftig aus, Mann. Sieht heftig aus. Hä? What the hell? Schaut es euch an. Da kommt man wahrscheinlich dort raus, oder? Mal schauen, was da ist. Ah ja, voll, ey. What the hell? Mal schauen, wo ich da hinkomme. What the fuck? Ja, geil, oder? Ganz geil. Oh Mann. Ja, da muss ich jetzt hier noch irgendwie den ausschalten, hä? Oder ich lasse mich einfach mal noch mit anders rauspicken, zum Beispiel einfach da. Mal schauen, wie das wird. Holy as fuck. Krass, Mann. Aber ich würde mal sagen, dort braucht es auch noch von dem orangen Dings da. Dort aber drauf. Nein, dort drauf. Dort kann ich aber gar nicht hin. Ja, egal. Gehen wir rüber. Falsch. Hä, bin ich jetzt durch? Ah, voll nicht. So. So, nächstes Versuchli. Voll nicht. Dort oben braucht es blaue Flüssigkeit. What the hell? Oh. Hey. Das ist krass, Mann. Okay, aber die Idee ist, glaube ich, schon richtig. Aber wie bekomme ich das Blau? Ah klar, das Blau ist höher oben, also spickt es auch weiter. Das heißt, wenn ich das dort mache, dann fliegt es wahrscheinlich bis dort durch. Bäm, voll. Mann, wieso fehle ich das immer so? Das war jetzt schlimm gewesen. So. Der wird wieder geil, ey. Bam, ey. Geil. Wohin wollen wir mal mit dem? Ja, gehen wir einfach mal runter. Ich würde sagen, ich muss dort rüber. Geil, von da komme ich jetzt auch dort rüber. Wo ich vorher nicht rübergekommen bin. Aha. Shit. Nein. Gehen wir einfach rüber. Aha. Jetzt kann ich da natürlich irgendeine Flüssigkeit drauf tun. He? Dann kann ich da drüber kumpen, sobald es Flüssigkeit drauf hat. Also mal schauen, wo ist es da? Und das ist genau, das ist der für die Chance jetzt in dem Fall. Geil. Komm, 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 komm. Oh ja. So, in der Mitte und jetzt dort. Und jetzt schnell speichern. Jetzt noch einmal schauen und noch einmal Test schauen. Ja, ganz geil, dort braucht es jetzt noch blau. Braucht es definitiv noch blau. Ah, jetzt weiss ich es, wie geil. Gehen wir mal dort hin. Mann, ich schiesse immer das falsche Portal, egal. Oh shit, zurück. Machen wir es so. Nein, eben nicht. Nein! Oh. Nein, auch nicht! Nein! Oh mein Gott. Wo kann man das schnell laden? F9 wahrscheinlich. Moment, mal schauen. F7, ja super. Ich hasse es, wenn es schnell laden gerade eine Taste neben dem schnell speichern ist. Ah, dann spielt man mega lang. Also nicht jetzt, aber. So, was ich mir überlegt habe. Ich muss das Ding von unten mit blauer Farbe dingseln. Dort hat's das nämlich. Dort, jetzt komme ich nämlich noch hin. Zuerst gehen wir wieder dort hin. So, jetzt nehmen wir ihn schnell dran. Gehen wieder zurück. Nein, nein, nein. Gut. Nein. Genau so. Und jetzt kann ich das dort hin tun. Yeah, und jetzt ist es voll blauer Farbe. Wie geil ist das? Dort hin. Dort hin. Jetzt machen wir dort wieder voll. Ah nein, das war glaube ich schon voll vorher. Voll. Jetzt noch einen Test schauen. Ah, jetzt muss ich es wieder umkehren natürlich. Also, ja. So. Jetzt sieht es schon besser aus. Wieder schnell speichern. Zum Glück habe ich nicht richtig Knopf verrutscht. So. Let's go. Bam! Bei Interesse haben wir immer noch das gerade erwähnte Bonusprogramm. Wie gesagt, ihr müsst uns nur erlauben, euch auseinanderzunehmen. Ja, wieso auch nicht. Wir wissen, wie man einen Menschen wieder zusammensetzt. Genau. Eine komplette Rundumerneuerung. Aus alt macht neu. Außerdem entfernen wir alle Tumore. Im Grunde müsstet ihr uns bezahlen. So geil. Ja, aber ich würde sagen, da habe ich gerade auf, weil der nächste Ding wird wahrscheinlich wieder extrem lang und kompliziert sein und geil. Darum würde ich sagen, ich freue mich. Bis im nächsten Part. Ciao zusammen.